showtime, Mullins. I hope you're as good as they say you are. You just make sure you're at the rendezvous point. Don't worry about me. I'll be there. If you don't freeze to death first. Everyone's a comedian. Good luck, John. See you at the rendezvous. Okay, Leit, wir gleiten durch die Lüfte. Un ich dät mol sagen, es wird e bissel winterlich. Zur Abwechslung. Winterlich und bleihaltig. Ich glaub, da wird mir einiges geboten. Ja, pass auf. Wo fliegt er hin? In die Bruchbude? Pass auf, da steht einer drin. Oh, Vorsicht, Felswand. Oh Gott. Wo fliegt denn der rum? Der wird langsam zur Landung ansetzen. Okay, Leute, festhalten. Wir landen auf dem Boden der Tatsachen. I've got to find the main road. Und jetzt muss ich die Hauptstraße finden. Finden mer. Ja, pass auf. Im Gebäude, da war einer. Den könne mer vielleicht mit dem Messer erledigen. Oh, da ist noch einer. So ist der bescheuert, schön. Mit dem Messer im Kopf. Das ist ein Betrüger. Munition und Granaten. Der steht da draußen. Bissel ungünstig. Den Mann krieg ich auch noch. Da schön. Der Mann liegt an der Jacken. Okay, Mona. Jetzt marschieren mer. Da war einer. Befürchte, das sind noch mehrere. Ich schätze mal, meine Ballerei kommen nicht rundum. Freunde, antreten. Bin da. Приготовьтесь включить сирену. Wer? Wie schaut's denn aus? Granate. So, den hab ich. Haben wir noch was? Da vorne ist er. Der Tiger. So, wie schaut's denn aus? Weiter mit der Vorstellung. Fürs Erste. Ja, ich sag mal, da sind wir noch ganz gut durchgekommen. Im Moment noch. Wird sich allerdings noch ändern. Mal wetten. Pass auf, ein Medikit. Das gönnen mer gleich. Und da herummert. Außer Munition nix. Oh, schau die so. So, da hätt mer in den Turm gehn. Okay, bumm. Und mit dem da. Und einen da. Aha. Freunde, in Deckung. Das lockt bestimmt die anderen noch. Die Damen und Herren. Scheiße, schön. Schon wieder meine Weste ruiniert. Die bringt rein gar nix, gell? So, da lauf ich jetzt. Scheiße, wo geh ich da hin? Zum Turm. Du lieber Gott. Lauf ich doch. In Deckung bin ich. Scheiße, schön. Die Buben treffen gut. Bissel die. Ich glaub, ich sollt öfters ums Eck spionieren. Meine sicherer. Roger, da hat en umgehaut. Wie gesagt, oft speichern. So, auf den ersten Blick seh ich keinen mehr. Meistens kommen se auf den zweiten Blick daherkrochen. Scheiße, möcht um mich. Ja, Mann, suchst du mich oder wie? Gefunden hat er mich net. Freunde, in Deckung. Das ist ja verschlossen. Mach mich zu, du. Da tickt er so. Und da hätte man ein MG-Nest. Da hat ein bissel Heilung, da war mir Westen. Und ein guter Platz zum Speichern. So, wie ist denn da die Lage? Kein Schwein mehr da? Kann mer net verzählen. So, die Granaten, da braucht er nimmer, oder wie? Ja, Mann, wo häng ich fest? So, da bei einem Riesenzaun, gell, wie kommen wir da vorbei? Also, natürlich. Oh Gott, hier passt net durch, die dumme Sau. Das is ja Malens. So, jetzt hammer da wahrscheinlich gleich e Problem, wenn mir sehen. Aha. Scheinbar haben mich gerochen. Da is er, der Rambo. Alter, knappe Sach. Jetzt hab ich allerdings bald keine Munition mehr für die Sniper. Pass auf, da herum is natürlich nix. This must be the main road. Das is die Hauptstraße, tatsächlich. Die Virenproduktionsanlage. Wo soll denn die sein? Wie schaut's denn aus? Kann ich da haben? So, ein MG-Nest, mir war ein bissel Heilung lieber. Ehrlich gesagt. Da kann man allerdings rein, ha? Kann das sein? Warte mal. Der blöd oder wie? Bissel einheizen. Nicht, dass er friert. So, ein Medikit, aber warte mal. Ich meine, ich hebe mal auf. Mit dem Hebi mach ich das auf. Werd wahrscheinlich gleich ein paar Deppen anlocken. Da schau, lauter Spenden. Grad keine Westen. Schau die so. Ein Schuss, ein Treffer. Das bedeutet, Deppen von links. Ja, Köter, draußen bleiben. Wer? Da hinten einer. Eine Schweinerei. Deppen von links und rechts. Na guck mal, mach zu. Wenn se was wollen, dann kommen se schon. In den meisten Fällen. Geht das? So, er humpelt do einer, gell? Kaa Krankenstation. So, wie schaut denn aus? Aha. Der hat noch net genug. So, der eine is geflüchtet. Dann hat die Schnauze voll. Die war gleich. Wart einmal, Medikit. Pass auf, der gute Mann. Das war er. Aber meine Munition neigt sich dem Ende zu. Schön gemütlich. Ja, was hammer do schön? Herr Köter, bitte brav. So, was is denn für Hund hinten? Patagonianer. So, ein Westteil. Gibt natürlich nix. Wie meistens. Ich glaub, ich bin grad zu gierig. Da is aa nix. Dann marschieren wir halt in den Tunnel. Wobei, spricht denn da noch? Aa nix. So, wie schaut das im Tunnel? Aha. So, jetzt sind wir auf der Hauptstraße. So, den hat's zerlegt. Natürlich hat er Freund gegeben. Scheiße, war ein Fehler. Das Dumme is, einer trifft immer. Ja gut, hat schon. Der is ja immer. Der Mister Sniper. Der wollt mich überraschen. So, jetzt könnt ich wieder was vertragen. Ein Händ voll. Ja, Mann. Den hab ich gerochen. Von Weitem. So, der is aa fort. Meine Energie allerdings aa. Schön langsam. Da vorn weiter, wa? Etwas Erlösung, schön. Ein Medikit. So, Köter. Убить! Scheiße, Granaten. Уничтожить цель! Jetzt haben sie mich zugepflastert. Moment, da schleicht er. Der Schleicher. Scheiße. Aber druff hat's geh. Jetzt die Frage, kann man noch speichern, ha? Lohnt sich das? Ich glaub nicht. Wobei, mo mal. Da ist Scheitern vorprogrammiert. Aber hallo. Ein Westerl. Ein Viertel die. So, die Sniper sagt, drei Schuss. Nicht viel. Wie schaut's denn aus? Kein Schwand da. Oh, Luca. Freunde, bombardieren. Irgendwas trifft schon. Geht das? Da kommt der hergekrochen. Oh. Die unverschämte Sau, so dich gesehen. Deckung! Der ist irgendwo da drummert. Scheiße, wo da vorne? Ein flexibler Bengel. Muss ich zugeben. Alter, wieder die Granatennummer. Und dann kommt er von vorn. Der Sack. Прикройте меня! Осторожней! Осторожней! Ja, da ist noch einer. Ich glaub, den einen hab ich getroffen. Aber da drum, gell? Da hat er sich festgebissen. Dieser Parasit. So, den hab ich erledigt. Wie schaut's denn hinten aus? Sehen durch Horn. So, jetzt kannt i dringend was verdragen. I krieg grad nix. So, do e paar Granaten, die i net brauch. Eine Sniper, ja, ganz gut. Geht das? Do warten Granaten wieder. Brauch Heilung, Mann. So, der Schalter. Ja und? Für was war der gut? Ach so, schön. Für den Deckel. Ja, dann laufen ma halt in den Schacht rein. Wenn er meint. Pass auf, da vorn, hä? Gibt da noch was? Boah, scheiß drauf. Geht oben. Das ist noch ein bissel beengt, aber da treffen die nicht so leicht. Aha, da sind se. Ein ganzes Rudel schön. Von diesen Deppen. Der kommt mit den Granaten daher. Dieser Profi. Ja, Mann, schau mal, Vierer. Alter. So, was sagt denn jetzt? Der will bitten. Da ist rein gar nix.